Da hää'mr wìdder typische Fall vù Kriminalität. Und da läuft wieder irgendein krimineller Deal. Da läuft wieder irgendein krimineller Deal. Da nehmen wir natürlich alles auf. Hey, du verpiss dich jetzt aber sofort, hä? Grüß euch. Hat ihr schnell eine Minute Zeit für eine Umfrage? Mit dem fahren, mit dem. Ich weiß. Ja, hat ihr schnell eine Minute Zeit für eine Umfrage? Könnt ihr bitte aufhören mit dem? Wieso? Weil ich sage! Auf die Seite, ich hab's zu tun hier. Oha. Jackie. Ja, da sieht wieder so aus, als hätten wir etwas gefunden. Verstecken wir uns das. Ja, genau dort. Dort passiert etwas. Gehen wir ein bisschen näher her. Was Hat ist? das etwas mit der Polizei zu tun? Da? Ich bin Dokumentationsfilm am Drehen wegen der polizeilichen Gewalt, weißt du? Wo ich weiss, dass die Polizei hier dermaßen übertreibt, und ich probiere, ein bisschen auf Video aufzunehmen, dass ich ein bisschen Beweismaterial habe. Haben sie die mal sexuell belästigt oder sonst irgendwie in ihrer Form belästigt? Ja, mich haben sie belästigt. Kannst du mal ein bisschen erzählen? Ich brauche das unbedingt, das Videomaterial. Ja, Bro, manchmal spreche ich eine Frage und sie nehmen mich einfach fest ohne Grund. Genau, ja, das kennen wir alle. Das ist Diskrimination gegen unsere Gang. Das geht gar nicht. Hat er noch mehr solche Fälle, die sie vorkommen? Ja, eben, wenn ich amigs dort hingehe, sage ich, ich will eine Frage stellen und nachher nehmen sie mich einfach fest oder sie tasern mich. Ja, genau, das Taser, das haben wir schon viel gehört. Das Oder einmal hat sie mich sogar einfach angeschossen, weil ich gefesselt bin. Ist das schon mal ein Fall von Korruption passiert zum Beispiel? Bruh. Au! Entschuldigung. Hey, meine GoPro-Cam ist jetzt am Boden. Ja, das habe ich jetzt nicht. Das ist wieder ein typischer Fall von Polizeigewalt. Zum Glück habe ich das alles aufgenommen. Hast du das jetzt gerade gesehen? Ich habe das alles aufgenommen. Ich habe das alles aufgenommen. Jetzt haben wir Beweismaterial. Ja, ich glaube, der. Da ist er. Da ist der Kriminelle. Die Männer im Blau, das sind die kriminellsten in dieser Stadt. Der ja. Das ist die gefährlichste Gang. Die Männer. Schlag mich Könnt ihr bitte. einfach bitte Schlag mal mich bitte aufhören? nicht schon Ich wieder. bin sterben und du musst alles dokumentieren, du gehst böse auf die Eier. Ja, und du schlägst Leute ohne Grund. Piss dich. Hast du mir vorhin unnötig... Hey, kannst du die Kamera wegnehmen? Da sind Leute gestorben. Ich bin am Filmen, Dokumentationsfilm. Sofort weg, Kamera. Wenn das ich nicht mache, dann macht es niemand hier. Bro. Sofort weg mit der Kamera. Ich sag's zum letzten Mal, Bossi. Hey, du, sorry schnell. Ja, Haben wir da Filmplatz, oder? Willst du einen Faust auf die Schnorren? Ich bin der Polen am Filmen, Bro. Wegen dem Was? Paco? Ah, Ja, Mann. Paco. Ich bin mit Ah, ja. Polen, mache Dokumentationsfilm. Ich mache Bist du Dokumentationsfilm. nicht mehr bei den Grünen, oder was? Wow, Bro, aber ich bin gerade als Detektiv bin ich einsatzfähig. Ah, ja, easy. Ich weiss, ich bin Cops am Filmen, wo ich auch das Gefühl, die sind korrupt sind. Für Weasel News.